Hallo und herzlich. Ja, habe ich nicht mehr. Ah, mal ist es gut. Entschuldigung nochmal. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitzridge zu einem neuen Video. Ich bin aus den Ferien zurück. Ich war jetzt 12 Tage unterwegs gewesen und jetzt ist noch ein bisschen Wochenende und so. Und ich habe einfach gefunden, hey, jetzt muss ich wieder mal ein YouTube-Video aufnehmen. Und in den Ferien waren wir in Köln gewesen. Und in Köln hat es einen mega abgespaceden so einen Schleckzeugladen gehabt. Und Stefan hat gefunden, es sei eine mega gute Idee, ein paar Sachen zu kaufen, die ich dann mit euch zusammen darf ausprobieren darf. Und ihr seht schon, hier hat es ganz viele so komische Sachen. Oh, Sachen, die ich auch gerne habe. Und die probieren wir jetzt zusammen. Und es ist, glaube ich, einfach alles hure sauer. Also, ich sehe jetzt hier, das sind Schleckstängel da hier. Die, und das auch. Also die kann am Schluss. Als allererstes nehme ich hier mal das Ding da hier, das aussieht wie ein Klistier. Und probiere das mal. Was soll das sein? Etwas mit Äpfel. Und es hat auch wieder so einen Dude drauf, der einfach sauer aussieht. Also ich probiere das mal. Klistier. Oh. Oh nein. Wisst ihr, jetzt kommt eben genau das. Es ist so eine Schäl. Und es ist hure sauer und äpfelig. Aber ich finde es eben nicht hure grusig. Ich finde es eben noch geil. Also jeder von euch findet es wahrscheinlich grusig, ausser dir. Und ich liebe es auch. Aber ich tue den Cape näher in den Kühlschrank. Ich habe das Gefühl, das ist in kalt geiler als in warm. Aber das, wenn ihr das mal seht, kann man sich geben. Dann haben wir Kaviar. Also das sind irgendwie so grüne Kügel mit einem Fisch drauf, wo sich das reinflattert. Machen das wie der. Auch sauer. Oh. Nicht ursauer. Auch Äpfel. Mit. Wo wird das Zeug hergestellt? Nähren. Kommen wir zu etwas, was ich liebe. Wirklich, wenn du mich fragen würdest, willst du eine Tafel Schoki oder das hier? Grüne Zunge. Beste Leben. Wirklich, das ist etwas vom Feinsten, was es gibt. Und eine Kindheitserinnerung von mir ist, ich bin in Bowigen aufgewachsen und mein Bär ist am Samstag mit uns in die Metzgerei auf Habstetten. Und dort hat es die gegeben. Und dann haben wir uns immer vom Mittag so reingetrommt. Delicious. Bestes Schleckzeug ever. So, jetzt habe ich ein bisschen Schiss. Also, ich tue jetzt hier mal den Brain Blaster Drip and Lick Lollipop auf. Er ist vegan. Aber. Oh nein. Oh. Also ich mal Schleckstängel. Strawberry. Also, wenn du eine Anleitung musst lesen für etwas zu fressen, Sour Scale. Also kann ich selber. Ah. Also, da hier ist so ein Bütteli. Und dann tue ich das mal auf. Ah, das wird wieder ein. Hallo. Ah. Hey, komm mal. So. Ordentliche Säure. Ja. Jetzt muss ich das kleine Fitzdingers auftun. Mit klebrigen Händen. Ich glaube, ich muss jetzt eine Pause machen, weil irgendjemand läutet dem Stefan an. Back. Also, ich muss schnell geholt. Also, jetzt hat es hier innen irgendwie eine Flüssigkeit. Wer kommt auf so eine scheiß Idee? Und man hier drauf tun kann. Für absolut Gar nichts. Da kommen wir nicht raus, der soll sein. Schleckstang und Scheisse ist schön zu. Geil. Gut. Oh, jetzt haben wir klebrige Hände. So ein Bullshit, wirklich. Dann haben wir hier Sour Madness. Sieht schon richtig bös, giftig aus. Oh, das sind so Täfeli. Das Täfeli. Try to know schools. Schools! Ich kann nur gut Englisch. And share them with your friends. It's dangerous. Are you ready? Ja. Machen wir auch. Machen wir. Also das ist ein Täfeli, das aussieht wie ein Totengring. Oh. Oh, die sind geil. Oh, es berührt sich. Es berührt sich. Die sind geil. Richtig, wow, richtig sauer. Wie du die Zitronensäure einfach rupfen. So, und dann haben wir hier eine saure Granate. Das könnte eigentlich Eis eh sein. Richtig saure Granate. Jetzt sind die hier aufritzen. Und dann hat sie innen kaputt. Es wäre ein Schleckstängel gewesen, aber er ist kaputt. Er ist in 1000 Teile hier innen. Geil. Gut, das ist schon mal ein Teil, aber ich probiere jetzt noch ein bisschen von diesem Staub zu fressen. Oh nein, so schade, das wäre so cool. Warum liebe ich so Scheiße? Wirklich, das geht gar nicht. Also das sind wirklich mal richtig geile Schleckzeugsachen. Nichts Hässliches besitzen. Richtig gut. So, zum krönenden Abschluss habe ich noch Ketschgummi, der nach Burger schmecken sollte. Keine Ahnung. Sieht schon aus wie ein Burger, lustig. Keine Ahnung, nach was der schmeckt. Völlig überbewertet. Aber nicht grusig. Nichts ist das. Ja. Nein, kann ich nicht machen. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Kurz und knackig, aber es hat mega, mega gefällt. Es sind wirklich richtig geile Süßigkeiten. Ich liebe es, wenn es einem alles zusammenzieht. Es ist wirklich super. Gute Auswahl von Herrn Häsler. Und ja, ich würde sagen, welcome back. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Daumen gegen oben würde mich freuen. Und ja, ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen.